Hallo meine Lieben, heute habe ich mal wieder ein kleines Papierbastelprojekt für euch. Und zwar wurde ich gefragt, ob ich mal zeigen kann, wie ich so ein Vintage Scrapbook mache. Und genau das machen wir heute. Mehr dazu gleich nach dem Intro. Was ich euch zeigen werde, ist ein Scrapbook in dieser Größe, was 6 Seiten hat. Sind eigentlich nur eine Bindung für 2, aber da zeige ich euch dann, wie man das macht, dass es dann eben 6 Seiten ergibt, die auch hier solche Tags haben, die man hier reinschieben kann. Das ist was. Und ja, ihr seht so von der Dicke her, hat da doch schon einiges Platz drin. Genau die Größe werden wir machen. Jetzt habe ich nicht schon alles auf dem Tisch, sondern ich werde da so ein bisschen Schritt für Schritt vorgehen, weil ich ganz ehrlich gesagt selber auch noch nicht weiß, gerade so mit der Verzierung, was ich da verwenden werde. Was ich sicher weiß, ich werde die Basis schwarz machen und da brauche ich auch Graupappe dazu. Und der Karton, mit dem ich die Außenhülle quasi mache, ist ein 300 Gramm Papier. Ich habe zusätzlich auf dem Tisch noch ein 220er Schwarz und ein 130er Schwarz. Dann habe ich zusätzlich noch ein Craftpapier auf dem Tisch. Das steht hier nicht drauf, aber das sind, glaube ich, 220 Gramm. Und das Wichtigste natürlich, das Motivpapier. Ich habe hier einen Motivblock Vintage, wo es ganz coole Designs drin hat. Den werde ich verwenden und das ist ein 160 Gramm Cardstock. Es hat 40 Blatt mit 20 Motiven, die 20,5 x 20,5 cm sind. Von dem her passt die Größe wunderbar für unsere Seitengröße, die wir dann haben. Was ich zudem auf dem Tisch habe, ist Flüssigkleber. Das ist ganz normaler weißer Zementitkleber, den ich abgefüllt habe, weil es mit dem ein bisschen einfacher geht zum Arbeiten auch. Eine Schere und dann noch ein Doppelklebeband. Ihr könnt euch so ein bisschen entscheiden, wie ihr arbeiten wollt. Ich arbeite gerne so, dass ich mit Flüssigkleber arbeite, aber für die Bindung da werde ich tatsächlich das Doppelklebeband verwenden und dann natürlich auf dem Tisch auch noch das Falz- und Schneidebrett, was beim Scrapbooking doch schon wichtig ist. Kommen wir zu der Größe. Ich habe die Graupappe geschnitten auf 16 cm x 11,5 cm. Das zweimal für die Vorder- und Rückseite. Und dann für den Rücken habe ich 16 cm x 3,5 cm. Das Papier hier für die Fassung, das ist 33 cm x 22 cm. Und dann habe ich für die Bindung, da habe ich noch ein Papier, das ist 11,5 cm x 14,5 cm, das dann in die Mitte kommt, wenn wir das gefalzt haben. Und zum Falzen, damit starten wir auch gleich. Und zwar geht es am einfachsten, um die Graupappe zu platzieren, wenn ihr das kurz vorfalzt. Und zwar auf 2 Seiten bei 3 cm. Es geht hier einfach darum, dass ich die Linien sehe, wo ich dann die Graupappe draufkleben muss. Genau, das machen wir jetzt. Das heißt zuerst eines der großen Stücke und da dürft ihr wirklich ordentlich Kleber drauf geben. Und dann könnt ihr das eben schön entlang der beiden Linien draufkleben. Dann kommt der Rücken und da könnt ihr euch so ein bisschen orientieren. In der Regel sollte da so ein Lineal dazwischen Platz haben. Das ist
sind es ungefähr 2 mm. Ich lege mir jeweils oben einfach den Lineal hin, damit ich hier schön auf der Linie weitergehe. Once again, it's when I pass your door, the memories come back again. Pictures of us flooding back just like a wave. Makes me wonder what happened, what you're up to today. Dann hilft es, wenn ihr eine weiche Unterlage habt, weil jetzt geht ihr mit dem Falzbein schön entlang von der Graupappe, damit ihr das dann schön entlang von der Graupappe auch biegen könnt. Dann können hier noch die Ecken weg, geht nicht ganz dran, sondern lasst da so ein kleines bisschen Abstand, damit dann die Ecken nicht frei liegen. In etwa so. Und jetzt geht es darum, das ganz einfach umzulegen und überall hier festzukleben. Middle fingers to the sky. I remember thinking if I only could stop the time. Way back when we didn't care what they said. People could stare, I didn't give a damn. Wenn die Ecken jetzt so ein bisschen zu spitzig sind, dann könnt ihr da auch immer noch ein kleines bisschen das zurückschneiden. So, dann müssen wir natürlich dem auch helfen, damit es sich jetzt zuklappen kann. Und da gehe ich ganz einfach mit dem Falzbein hier in diese Lücke rein. Und dann versuche ich das schön langsam zuzuklappen. Einfach so, dass euch das Papier hier nicht reißt. Und so haben wir schon mal die Außenhülle von unserem Scrapbook. Jetzt müssen wir uns um die Bindung kümmern. Die kommt dann hier rein. Das heißt, wir falzen jetzt von der Seite und von der Seite. Und zwar falzt ihr hier einmal bei 3,5 cm, einmal bei 4,5 cm und einmal bei 5,5 cm. Dann dreht ihr es um und macht dasselbe nochmal. Auch wieder bei 3,5, bei 4,5 und bei 5,5. Und jetzt geht es darum, das zu verbiegen. Die beiden Stücke bis zur ersten Falzlinie sind die, die wir reinkleben. Dann die nächsten beiden werden wir so zusammenfalten, dass das ganze Stück hier hochkommt. Und dasselbe mit den beiden auf der Seite. Und das hier wird dann auch wieder am Rücken festgeklebt. Das heißt, die erste Falzlinie muss ich so entlang klappen. Respektive stimmt gar nicht. So entlang, ne? Nach oben. Dann wollen wir hier einen Hügel quasi bilden. So dass wir jetzt hier quasi diesen Hügel haben. Den könnt ihr so ein paar Mal hin und her biegen, damit der ein bisschen flexibler wird. Und dasselbe auf der Seite. Und somit haben wir hier quasi zwei Elemente, wo wir dann die Seiten drüber stülpen können. Und genauso müssen wir das festkleben, nämlich hier in dieses Teil rein kommt Kleber rein. So far, but after a
Hier würde ich wirklich einen Kleber verwenden, der super gut klebt, weil daran hängen nachher die ganzen Seiten. Ne? So, und jetzt kommt das Ganze hier drauf. Und zwar guckt ihr da einfach, dass ihr von der Höhe schön in der Mitte liegt und auch vom Rücken her, dass sie hier schön in der Mitte zu liegen kommt. Auch hier gilt wieder wirklich einen Flüssigkleber oder irgendeinen Kleber zu verwenden, der sehr gut klebt. Da müssen wir das Ganze natürlich zuklappen können nachher wieder und deshalb geht ihr hier nochmal entlang von der Falzlinie, die ihr schon hattet. So dass sich das Ganze immer noch falten lässt. So, dann haben wir auch schon diesen Rücken hier. Jetzt, um hier noch die Seiten abzudecken, habe ich noch 2 Papiere ausgeschnitten, die 15,5 mal 11 cm sind. Das ist nur das 130 Gramm Papier, weil es geht mir nur darum, das abzudecken. Das muss jetzt nicht extrem stabil sein. They said people could stare. I didn't give a damn, 'cause all I needed was my friend way back. Es hat teilweise so ein bisschen Streifen drauf, wenn ich mit dem Falzbein da drüber gehe, aber das ist nicht wirklich schlimm, weil da kommt nochmal Motivpapier drüber. Aber so haben wir jetzt wunderbar eine schwarze Hülle mit einer Bindung. Als nächstes braucht ihr 2 Seiten, die jeweils 30 cm mal 21 cm sind. Das zweimal. Und ich habe hier auch den 300 Gramm Karton genommen, weil das werden unsere Seiten, die sollten schon gut stabil sein. Und dann habe ich die gefalzt und zwar jeweils in der Mitte. Das heißt, auf der, wo es 21 cm ist, einmal bei 10,5 cm falzen und da wo es 30 cm ist, einmal bei 15 cm falzen. Das auch mit beiden. Und dann müssen wir einen Schnitt machen und zwar auf der langen Seite von unten bis da, wo sich die Linien kreuzen. Das heißt, ich lege das hier bei 15 cm an, dann ist meine Falzlinie schön quasi hier in dieser Ausbuchtung drin. Und dann kann ich das von unten bis da, wo sich die beiden Linien treffen, kann ich das einschneiden. Und dann können wir das Ganze falten. Das heißt einmal in der Hälfte und dann einmal in die Richtung. Und auf die andere Seite. Und dann müsstet ihr 2 Seiten haben, die quasi oben hier geschlossen sind. Das wird dann unsere Tasche. Und so habt ihr 1, 2, 3, 4, 5, 6 Seiten und das mal 2. Hier unten werden wir das mit einer Tasche verschließen und hier hinten kommt es dann auf unsere Bindung drauf. Jetzt bereiten wir noch kurz die Bindung vor, damit wir das dann, wenn alles fertig ist, das auch einkleben können. Und dazu gebt ihr Doppelklebeband auf diese Seiten hier drauf. Way back when we were higher than the ceiling, middle fingers to the sky. Way back when, way back when. Auch hier solltet ihr ein Klebeband wählen, das wirklich super gut klebt, damit dann das Gewicht der ganzen Seiten da auch wirklich dran bleibt. Ne? Jetzt
Bevor ich mit den Innenseiten weitermache, gucke ich mir kurz an, welches Papier ich verwenden will für die beiden Außenseiten und den Rücken und für die beiden Innenseiten. Mir gefällt tatsächlich das hier am besten. Das nehme ich gleich mal für meine Außenseiten. Und für innen finde ich das hier ganz cool. Für die Außenseite brauche ich ein Papier, was 11 cm mal 15,5 ist für vorne und hinten. Und für den Rücken brauche ich eins, was 3,5 mal 15,5 ist. Die Anschnitte nicht wegschmeißen, weil wir werden dann auch kleine Labels machen und solche Sachen, die könnt ihr wiederverwenden. Und das ist meine Idee. Ich will das hier vorne drauf, dann das hier auf den Rücken und das hier hinten drauf. Bei manchen Scrapbooks mache ich es so, dass ich die Ecken abrunde, aber ich finde es beim Vintage eigentlich ganz cool, wenn die Ecken stehen bleiben. Von dem her lasse ich das so. Für innen drinne mache ich zwei Seiten, die 10,5 sind mal 15. Ich mache das so, dass ich habe immer den kleinen Hebelschneider auf dem Tisch, der geht aber nur bis 13. Eigentlich hätte ich, das war jetzt so ein Schneiderbrett, was länger gehen würde, weil ich kann das auch noch ausziehen, aber ich habe ein bisschen Mühe mit dem Schneider, der da drin ist. Den muss ich extrem häufig austauschen und er schneidet einfach nicht so schön. Und deshalb mache ich das so, ich habe noch einen großen Hebelschneider, den kriege ich aber nicht auf den Tisch und deshalb mache ich das jeweils offscreen, dass ich alles, was über 13 cm geht, schneide ich kurz mit der großen Hebelschneidemaschine. So. Dann haben wir das hier für die Innenseite. Ihr seht schon, das wird extrem cool. Aber das lege ich jetzt alles mal beiseite. Jetzt habe ich hier ja 6 Seiten. 1, 2, 3, 4, 5, 6 und das mal 2. Und deshalb habe ich mir die Mattungen für die ganzen Seiten zurechtgeschnitten. Ich habe es immer zweimal gemacht. Das ist das Schöne an diesem Bogen. Das hat immer von jedem Motiv 2 Blätter. Die habe ich zurechtgeschnitten auf 10 cm mal 14,5 cm. Und was ich machen werde, ist quasi, ich nehme immer 1, versuche da so ein bisschen abzuwechseln. Und dann gucke ich einfach beim anderen, dass ich da so ein bisschen ein Wechselspiel drin habe, dass die gleichen Seiten nicht immer gleich zusammen sind. Das heißt, das hier werde ich machen, während ich euch das nicht zeige, weil eben vom Prinzip her, vom Seitenaufbau werden beide gleich sein. Ich klebe jetzt die Mattungen nicht überall drauf, weil teilweise verarbeite ich dann die Laschen mit der Mattung. Deshalb noch nicht kleben. Und jetzt überlege ich mir, wie ich die Seiten aufbauen will, was ich für welchen Mechanismus wo machen will. Was sicher ist, ist hier, dass ich hier eine Tasche machen muss. Das heißt, auf der Seite und auf der Seite wird es unten eine Tasche haben und oben komme ich mit einem Klappmechanismus. Und ich würde sagen, das ist das Erste, was wir jetzt auch gleich machen. Und da brauchen wir eben die Tasche. Und das habe ich geschnitten auf, in der Länge sind es 12 cm, gefalzt bei 6 cm und in der Breite sind es 12 cm und jeweils bei 1 cm gefalzt.
Und dann habe ich hier ganz einfach diese Laschen, die wir als Klebelaschen verwenden, habe ich auf allen Seiten angeschrägt. Dafür brauche ich auch Mattungen. Die habe ich geschnitten auf 9,5 cm mal 5,5 cm. Das zweimal, weil wir haben es ja auf 2 Seiten. Und dann kommt von oben ein Aufklappmechanismus. Das habe ich geschnitten auf 10 cm in der Breite und in der Höhe sind es 12 cm. Das natürlich zweimal, weil wir 2 Seiten haben und da auch eine Mattung, die dann 9,5 cm mal 10,5 cm ist. Ganz vergessen zu sagen, die hier natürlich auch oben bei 1 cm falzen. Jetzt, was ich bei Vintage Scrapbooks gerne mag, ist, wenn das alles jetzt nicht gerade ist. Ne? Bei den anderen, bei den normalen mache ich das so, dass ich die Mattung zum Beispiel, dass ich vieles abrunde. Passt für mich fürs Vintage aber nicht so. Und ich habe hier eine Stanze, die eine extrem schöne Form hat, die wunderbar auch zum Vintage-Look passt. Und ich habe da überall quasi die Hälfte markiert, damit ich weiß, wo ich mit der Spitze hin muss. Und da werde ich jetzt überall das Element plus dann aber auch die Mattung, die drauf kommt, werde ich damit einmal stanzen. Ich habe mich gerade noch umentschieden. Ich werde das Ganze mit der Form hier schneiden. Die passt eigentlich fast ein bisschen besser. I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for two. Und dann bei der Mattung müsst ihr einfach gucken, ne? Das ganze Element hier kommt so ins Buch rein. Das heißt, die Mattung so. Und deshalb muss ich hier unten schneiden. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine. Und dann seht ihr, dass wir hier eine Mattung haben, die hier wunderbar passt und ich schön einen schwarzen Rahmen ringsherum habe. Und das mache ich jetzt quasi mit allen Elementen. Ich weiß, das Ganze ist ein bisschen aufwendig, wenn man es so macht, aber es gibt halt einfach extrem viel her, wenn man solche Elemente dann auch drin hat, als wenn das jetzt einfach nur gerade ist. Aber eben, wenn euch das zu viel ist, ihr könnt es auch gerade machen. Es ist halt einfach, Scrapbooken ist nicht etwas, was man kurz auf die Schnelle macht, sondern mit viel Leidenschaft und Zeit, ne, macht man das. Der nächste Schritt ist natürlich auch optional. Ich habe hier die StarZone Timber Brown, einfach eben eine dunklere Farbe, das Blending Tool. Und nur damit ihr den Unterschied seht. Ne? So sieht es aus, wenn es einfach nur geschnitten ist. Und so sieht es aus, wenn ich das Ganze quasi an den Kanten geblendet habe. Und es kriegt halt einfach auch noch mehr diesen Vintage-Look. Wie macht ihr das? Ihr wirklich nur so ein bisschen anstupsen und dann geht ihr quasi hier einfach den Kanten entlang, so dass diese Kanten so ein bisschen dunkler werden. Könnt ihr so viel machen, wie ihr wollt, einfach so wie euch das dann gefällt. Und es darf ruhig so ein bisschen unregelmäßig auch sein. Und so kriegt das Ganze noch mehr diesen Vintage-Look. Und das mache ich auch nochmal mit allen Motiven. Ich mache das jeweils nicht nur mit den Elementen, die ich geschnitten habe, sondern auch mit den Mattungen, weil der Effekt, ne, ist halt einfach schon massiv. Also es sieht wirklich massiv mehr nach Vintage aus, als wenn ihr einfach so ein geschnittenes Papier habt.
mit diesem Rahmen, wo es quasi so ein bisschen aussieht, als ob es angebrannt wäre. Finde ich eine extrem coole Sache und würde ich nicht drauf verzichten. So, jetzt können wir ans Kleben gehen. Und zwar eben diese mittlere Seite. Und da mache ich es so, dass ich diesen Tag quasi an die Mattung anklebe, hinten. Das heißt, es müsste ja von der Größe her wunderbar passen. Und dann schiebe ich quasi die Mattung hier in diese Falte rein und dann klebe ich das fest. Dann klebe ich hier gleich auch noch die Mattung drauf. Das ist jetzt ein dünneres Papier und deshalb versuche ich auch mit weniger Kleber zu arbeiten. Es ist immer noch der Zementitkleber, der weiße, aber die Tülle vorne ist halt einfach feiner und dadurch kann ich mit weniger Kleber arbeiten. But it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same and we skip. Und dieses Element klebe ich jetzt hier drauf. Und Achtung, ne? Das, was geschlossen ist, ist oben. Das, was offen ist, ist hier unten. Und das bringt ihr hier jetzt mittig drauf. Und dasselbe auch auf der anderen Seite. So, dann haben wir hier die beiden Aufklappmechanismen. Und jetzt kommt hier unten, um das Ganze zu verschließen, noch das Element hier. Und zwar werden die Laschen so rumgelegt oder reingelegt. Und dann kommt es hier unten ein bisschen ein Gefriemel, dass das dann auch passt. So. Quasi so kommt es drauf, damit wir das unten verschließen und hier eine Tasche bilden. Ich mache das immer zuerst auf einer Seite und dann auf der anderen Seite. Geht dann ein bisschen einfacher. Ich versuche jetzt hier die Mitte zu finden und drücke das von unten hoch, lege die Laschen rein und versuche das so festzustreichen. Dann haben wir die Tasche auf der einen Seite und dasselbe mache ich jetzt noch auf der anderen Seite. Hier einfach wirklich drauf gucken, dass ihr nicht zu viel Kleber verwendet, weil das sollte euch hier nicht reinlaufen. Sonst klebt ihr quasi die Lasche zu. So. Auch wieder dasselbe Prinzip, Laschen reinlegen, hochschieben und festmachen. Und dann könnt ihr noch die Mattung draufkleben.
Dann haben wir schon unsere Doppelseite innen gemacht. Das heißt, ich habe auf beiden Seiten diesen Aufklappmechanismus und hier mache ich dann Tags, die ich reingebe, und dann kann man das so quasi verstecken darin und hat eben diesen Aufklappmechanismus, wo das, was drin ist, erst im Nachhinein quasi ersichtlich wird. Und dasselbe auch auf der Seite, ne? Auch hier eine Tasche, wo ich Sachen reinmachen kann. Ich mache teilweise die Mattung auch noch nicht ganz fertig. Ich gucke mal, ob ich hier drinnen nachher eine Mattung machen will oder nicht. Deshalb lasse ich das im Moment noch offen. Es kann auch sein, dass ich da ein Unipapier reinmache, aber das gucken wir uns dann an. Dasselbe mache ich jetzt natürlich auch mit dem anderen. So, als nächstes kümmern wir uns um 2 weitere Seiten. Und zwar ist es die zweite Seite. Das können wir auch schon gleich aufkleben, also die Mattung aufkleben. Die habe ich auch geblendet, ne? Und dann ist es die letzte Seite und da werde ich das auch gleich schon aufkleben. Was ihr auch gleich machen könnt, die erste Seite, die lasse ich noch, aber die zweitletzte Seite, da könnt ihr die Mattung auch gleich aufkleben. Dann haben wir hier ein bisschen weniger lose Seiten, dann haben wir nämlich nur noch einen und die ist für vorne. So, jetzt geht es weiter eben mit dieser zweiten Seite und auch mit der letzten Seite. Die werden beide gleich sein. Und zwar habe ich hier einmal in schwarz ausgeschnitten. Das waren 6 cm mal 15,5 cm. Dann habe ich das gefalzt auf 3 Seiten und das bei je einem Zentimeter und hier die Ecke abgeschnitten, und vorne habe ich auch mit der Stanze quasi die Form ausgeschnitten. Und dann habe ich eine Mattung, die ist ganz einfach einen halben Zentimeter auf allen Seiten kleiner. Auch hier habe ich natürlich entsprechend die Form ausgeschnitten und habe die logischerweise auch überall geblendet. Jetzt kleben wir zuerst das Element auf die Seite drauf. Und zwar gucke ich da einfach jeweils, dass ich so in etwa den gleichen Abstand oben und unten und von der linken Seite habe. Das heißt in etwa hier. Und dann die beiden Laschen reinklappen und runterdrücken. So solltet ihr auf allen Seiten in etwa den gleichen Abstand haben. Dann kommt die Mattung noch oben drauf. Dann habe ich hier als Tag zum Reinschieben habe ich geschnitten 9 cm mal 12,5 cm. Habe hier auch die Ecke ausgeschnitten und dann die Mattung eben auch wieder 1,5 cm auf beiden Seiten kleiner. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire, but baby. So haben wir hier wunderbar einen Tag, den man hier reinschieben kann, und ich habe schön die Wiederholung hier
von der Form. Und genau das mache ich auf der letzten Seite nochmal. Without me, even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm and I know. I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining bright. But if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No. Voilà. Und schon haben wir die letzte Seite und die zweite Seite fertig. Jetzt kümmern wir uns um diese Seite hier. Hier werde ich einen kleinen Umschlag machen und jetzt mache ich das so, dass ich hier meine Ecke, weil ich will einen Umschlag, der 8 x 8 cm ist, und jetzt lege ich beide Ecken schön auf die 4, das ist die 3, ne? Super, die 4 cm Linie und dann falze ich hier drüben. Und das mache ich 4-mal. Nothing's growing where your heart is fire, but baby, I bet you're cold. Und dann nehme ich hier kurz mein Envelope Punchboard zur Hilfe und lege diese Linien, die ich jetzt gerade angezeichnet hatte, die punche ich einmal. Ich habe hier ein bisschen schludrig gearbeitet beim Falzen. Ich musste das nochmal nachziehen. Die Ecke verstecke ich unten im Umschlag. Das passt. Dann nehme ich die andere Seite und runde hier kurz die Ecken ab. Wie gesagt, die Ecke, die bei mir schief war, die verstecke ich hier drinnen. Und damit das hier nicht schwarz ist, werde ich hier eine Mattung anbringen. Lass die einfach kurz so ein kleines bisschen rausgucken. Und jetzt schneide ich hier ganz einfach entlang dieser Linie weiter. Und dasselbe auf der anderen Seite. Weil dann kann ich jetzt mit dem Punchboard die Ecke auch schön abrunden. Und dann passt das hier wunderbar rein. Das klebe ich auch schon kurz rein. Und dann brauche ich hier oben 2 Löchlein. Und dieselben Löchlein brauche ich dann auch hier unten, deshalb zeichne ich mir die kurz an. Und dann kann ich die auch hier kurz machen. Und für hinten drauf habe ich so eine 1,6 cm Handstanze, wo ich so kleine Kreise ausschneiden kann. Die finde ich immer super praktisch beim Basteln, weil das kommt jetzt dann hier hinten dran, aber da muss jetzt zuerst natürlich noch eine Schnur hin. Zu den Vintage passt natürlich so ein Garn super. Und da ziehe ich jetzt kurz den Faden durch. Einfach so, dass er in etwa die Hälfte hat. Und jetzt klebe ich eben diesen Kreis hier hinten drauf. Dann ist es innen schön abgedeckt und der Faden hält da auch schön. So, da. Und jetzt können wir das eigentlich auch schon zukleben. You're so damn cold.
natürlich sollte das jetzt nur festkleben, aber nicht innen drinne festkleben. Das hat funktioniert bei mir. Und dann für oben drauf habe ich hier noch was ausgeschnitten. Das muss ich noch kurz blenden. Und das sind einmal 7,5 cm mal 7,5 cm und dann einmal 7 cm mal 7 cm. No flowers, nothing's growing where your heart is fire, but baby, I bet you're cold. Und dann können wir hier diesen kleinen Briefumschlag an die Seite aufkleben. Ich gehe da jeweils eher ein bisschen in den unteren Bereich. Weil man öffnet es dann und dann bleibe ich gerne im Buch drin. Without me, even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm and I know, I bet you're cold. Und so passt es auch wunderbar zu diesem ganzen Vintage-Style. So, das heißt, wir haben die letzte Seite, wir haben die zweitletzte Seite, die beiden mittleren Seiten, die zweite Seite und jetzt fehlt noch die vorderste Seite. Hier werde ich einen kleinen Wasserfall machen. Und zwar habe ich hier Elemente geschnitten und das ist nur der 130 Gramm Karton. Da habe ich 8 cm mal 9 cm. Das habe ich 4-mal und die falte ich auch kurz alle auf der langen Seite, dort was 9 cm ist. Da falte ich das bei 1 cm so, dass die dann nachher 8 mal 8 cm sind. You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining right. So habe ich jetzt 4 von diesen Elementen, die 8 mal 8 cm sind und hier eine Klebelasche von 1 cm haben. Jetzt könnte man das einfach hier draufkleben. Was ich aber jeweils nicht so mag, ist, wenn ich das jetzt draufklebe, dann habe ich hier immer diesen schwarzen Balken. Und deshalb mache ich das ein bisschen anders. Ich nehme hier wieder mein Falz- und Schneidebrett und jetzt lege ich das hier auf die 1 cm Marke, weil ich will nach 1 cm den ersten Schlitz quasi machen und dann lege ich das Messer hier so ein bisschen in die Mitte und ich gehe auf beiden Seiten nur so weit, dass ich hier quasi, dass das mit dem Ende von meiner Mattung abschließt. Ein bisschen mehr zu mir nehmen. Ne? Hier stoppe ich. Andere Seite. Hier stoppe ich. Dann gehe ich auf 2 cm und mache dasselbe nochmal. Dann gehe ich auf 3 cm und nochmal. Dann müssen wir auf die andere Seite umdrehen, damit ich hier die 4 cm auch noch machen kann. So, jetzt haben wir hier wunderbar in jeweils 1 cm Abstand einen Schlitz drinne, wo ich jetzt diese Karten durchstecken kann. Das heißt, hier hinten werden die Laschen umgelegt, aber vorher gucke ich vorne, dass das einigermaßen stimmt hier. Die schön aufeinander zu liegen kommen. Dann drehe ich das um und jetzt klebe ich die einzelnen Laschen ganz einfach hier kurz fest. It was years ago, but how can I forget?
We were 16 up all night, love and heartbreak. Und bevor ich das jetzt hier reinklebe, mache ich das so, dass ich noch die Mattungen aufbringe. So, die Mattungen habe ich alle auf 7,5 x 7,5 cm geschnitten und natürlich auch geblendet. Und jetzt kann ich zuerst schon mal die oberste, also die oben aufliegt, die kann ich aufkleben. We got drunk and smoked your dad's cigarettes. Dreamt of a life in a big town, skyscrapers and neon lights. Ooh, I still think of you. Ooh, ooh, ooh. Und bei der Rückseite, da muss ich zuerst noch was anderes machen. Weil ich mache hier einen Verschluss dran. Und da habe ich so ganz witzige Brads, die aussehen, als ob es Schrauben wären. Dann mache ich hier so in der Mitte einfach ein Loch rein und stoße das Brad hier durch. Und zwar so, dass wenn ihr das nachher öffnet, die Klammern so weggehen und nicht in diese Richtung, sondern so, ne? Dann könnt ihr die öffnen und ich würde dann nicht das jetzt komplett durchstoßen, weil ihr wollt dann nachher, oder ihr werdet wollen, einen Faden drumherum wickeln und deshalb muss das gar nicht komplett runtergehen. Also ich lasse hier, ihr seht, so ein klein bisschen Abstand. So, und jetzt können wir auch die anderen Mattungen draufkleben. Dream of you. But if you hold me close, I won't let go again. We have time to grow. This wasn't a mistake and we can grow. So, und dann könnt ihr die Mattung auf die Seite draufkleben. If you love me again, my friend, this time is different, so please do not let me go. Please do not let me go. It was years ago, but I still see your face. So, und jetzt brauchen wir natürlich auch noch die Gegenseite für den Verschluss. So, meine Lieben, es wird Zeit, dass ich Feierabend mache, weil ich habe einfach weitergemacht und gar nicht gemerkt, dass ich die Kamera nicht angemacht habe, sondern, naja, das Element hier unten haben wir ja noch zusätzlich dazu gemacht. Das ist 9 cm mal 6,5 cm bei 1 cm gefalzt. Und dann habe ich oben die Form ausgeschnitten und die Mattung ist dann dementsprechend einen halben Zentimeter kleiner. Und gleich wie beim Umschlag habe ich hier auch 2 Löchlein reingemacht, eine Schnur durchgezogen, hinten den Kreis aufgemacht, dann das ganze Element hier unten angebracht. Und jetzt kann man hier wunderbar das nehmen und um das Brad herum wickeln und das hält. Und so habe ich jetzt 2 identische quasi Teile von meinem Scrapbook. Vorne den Wasserfall, dann die seitliche Lasche oder Tasche, dann den Aufklappmechanismus mit der Tasche, dann hier auch den Aufklappmechanismus mit der Tasche, den kleinen Umschlag und ganz hinten dann nochmal eine seitliche Tasche. Wie gesagt, ich bin auch mittlerweile langsam ein bisschen müde, weil das, was ihr jeweils so in ein paar Minuten seht, dauert bei mir dann durchaus Stunden. Und so ein Scrapbook macht ihr in der Regel auch nicht in einem Tag fertig, sondern da arbeitet man schon eine Weile dran. Aber ihr seht schon mal, ne, also das hat durchaus an Volumen zugenommen. Und was wir jetzt dann auch noch machen müssen, ist hier dann noch ein Tag, weil wir haben ja hier jetzt quasi in beiden Teilen eine Tasche. Dann müssen wir das Ganze natürlich hier drauf bringen, das einfassen, schön beschmücken und dann hier auch noch so
kleine Beschmückungen draufbringen, damit wir dann das fertigstellen können. Aber für mich heute erstmal Feierabend. Ihr werdet davon, wie gesagt, nichts merken. Bei euch geht es jetzt einfach weiter, aber bei mir ist für heute mal Schluss. So, meine Lieben, neuer Tag, neues Glück, ne? Und bevor wir jetzt an Seiten einkleben gehen und die ganze Deko, werden wir noch die ganze Mattung an die Hülle anbringen. Die habe ich natürlich auch distressed, damit das einheitlich alles aussieht, ne? Und eben da habe ich vorne ein Stück, eins für den Rücken, andere Seite, so macht es mehr Sinn, und dann eins für hinten. Und ich habe mir einfach jeweils die Größe angeguckt von der Fläche und bin da einen halben Zentimeter von beiden Seiten kleiner gegangen. Und hier achte ich jeweils drauf, weil die sind ja alle gleich lang, dass ich auf derselben Höhe abschließe, dass das wirklich ein einheitliches Bild gibt. So, dann haben wir schon mal die Außenhülle. Bei mir ist hier ein bisschen das Papier gerissen. Finde ich jetzt gerade bei dem, und ich weiß, dass bei dem 300 Gramm Papier ist es immer so ein bisschen ein Problem, aber für die Vintage-Bücher finde ich das eben gar nicht wirklich schlimm. Es gibt eben noch mehr diesen Vintage-Look. Und das sage ich nicht nur, um Fehler zu retuschieren, sondern ich bin wirklich der Meinung, das ist wirklich nicht schlimm, wenn hier das Papier ein bisschen reißt. Wenn ihr das nicht wollt, nehmt einfach ein bisschen weniger starkes Papier, also hier nicht ein 300 Gramm, sondern vielleicht ein 220er. Und bei denen hier bin ich nicht von der Seitengröße ausgegangen, sondern wir hatten ja hier vorher schon ein schwarzes Rechteck drauf gemacht und ich bin von der Größe dann nochmal 0,5 cm kleiner gegangen. Und vielleicht ist es euch aufgefallen, dass ich jeweils mache, wenn hier jeweils so ein bisschen Kleber rausläuft, dann ziehe ich den einfach mit den Nägeln kurz ab und dann ist das Problem auch gelöst. Darum sehen meine Fingernägel nach dem Scrapbooken immer aus, ne? Oder eben nicht mehr aus, sondern 3 mehr. Aber naja, gehört dazu, Maniküre nach dem Scrapbooken. Gut, jetzt haben wir die Hülle schon mal gemacht, innen drinne, und jetzt können wir die Seiten anbringen. Und wir haben ja hier in der Mitte quasi eine Pocket, ne? Und die geht ja durch bis hinten. Und genau das stülpen wir hier auf diese Laschen. Was ich jeweils mache, ich ziehe ganz einfach den Kleber nur oben so ein bisschen runter. Einfach so, dass ich nachher daran ziehen kann. Macht das so keinen Sinn, sondern wir müssen natürlich nach unten gucken. So. Und dann kann ich das Ganze drüber stülpen. Es haftet aber noch nicht ganz so stark. Das heißt, ich kann nachher noch damit arbeiten. Und das
Das Ganze lässt sich dann aber wesentlich besser wegziehen, wenn ihr das so macht. Das heißt, wir nehmen jetzt hier mal die erste Seite und stülpen die hier drüber und eben in der Mitte. Ne? Dann drückt ihr das ganz runter und guckt einfach, dass ihr das schön ausmittet. Und dann könnt ihr eben hier dran schön langsam ziehen, damit euch das Ganze nicht reißt. Wenn das doch passiert, hilft es, wenn ihr eine kleine Ahle habt. Und dann könnt ihr das Ganze festdrücken. Und dann lösen wir das Ganze auch noch auf der Seite. Heute will der gar nicht. Das funktioniert normalerweise eigentlich relativ gut. Aber heute sind wir anscheinend keine Freunde. Unterdrücken und unten festdrücken. Und so müsste die Seite jetzt wunderbar dran haften. Ne? Und ihr habt eben eine versteckte Bindung, was ich extrem cool finde bei solchen Büchern. So, versuchen wir das Ganze nochmal. Und jetzt ist es noch wichtiger, ne, dass ihr das hier dann, dass ihr einfach guckt, dass beide Seiten auf der gleichen Höhe sind. Irgendwie habe ich die Geduld nicht, ich versuche es jetzt so. Geht auch. Das heißt, wenn ihr mit den Fingern das schön auseinander drückt, drüber stülpt und dann das Ganze festdrückt, geht auch. So, dann haben wir schon mal das. Das heißt, ne, ich habe jetzt eine Innenseite, meine ganzen Seiten. Sieht jetzt quasi aus, als ob das alles ein Buch wäre. Ich habe bei mir, seht jetzt, ich habe hier relativ viel Platz auf der Seite und auf der Seite. Und in der Mitte fast kein Platz. Wo war denn die Mitte? Hier ist die Mitte. Hier ist nur ein halber Zentimeter. Ihr könnt das dadurch auch noch ein bisschen korrigieren, indem ihr dieses Stück in der Mitte, wo wir die Bindung gemacht haben, das habe ich ja gesagt, das soll 11,5 cm mal 14,5 cm sein. Ihr könnt da auf 12 cm mal 14,5 cm gehen und dann trotzdem bei 3,5, 4,5 und 5,5 auf beiden Seiten falzen und dadurch entsteht dann in der Mitte eine Lücke von 1 cm anstatt einem halben. Ne? Das könnt ihr auch machen. Für diese Tags, die hier reinkommen, da habe ich ein Blatt geschnitten, was 14 cm ist. Jawohl. Und dann hier 10,5 cm und vorne auch wieder die Form ausgeschnitten und dann 2 Mattungen für vorne und hinten 1,5 cm kleiner. Und auch die klebe ich noch kurz auf. Und so können die auch rein. Na, wir haben hier diese Mittelseite. Und ihr denkt euch vielleicht, na, man könnte das auch ein bisschen größer machen. Ihr müsst einfach bedenken, da kommen ja nachher Fotos drauf oder Sprüche drauf. Und da muss es immer noch Platz haben. Deshalb gehe ich da jeweils nicht zu groß. Aber halt schön auch mit dieser Ecke. Das heißt, das ganze Element wiederholt sich quasi überall. So, und ihr seht, das hat jetzt durchaus schon eine Dicke und ihr habt extrem viele Plätze, wo ihr Sachen anbringen könnt. Und jetzt müssen wir da auch noch einen Verschluss machen. Und zwar mache ich da ein Löchchen
durch beide durch. Ich werde da, wo ich die Schnur dann durchziehe, das noch mit denen abdecken und da habe ich eine 1 cm Kreisstanze und dann nehme ich jeweils das hier und mache da in die Mitte einfach noch ein kleines Loch rein. So, jetzt gucken wir mal, ob wir da überhaupt durchkommen mit dem Ding hier. We were 16 up all night. Love and heartbreak was. Hat tatsächlich wunderbar funktioniert. Jetzt versuche ich so ein bisschen dieselbe Höhe zu finden. Messen wir es besser ab. Die Mitte des Loches ist ungefähr bei 2,6. 6,2, sorry. Andersrum. So, dann kann ich hier die kleinen Dinger noch aufkleben. Ihr denkt euch vielleicht, na, das ist jetzt aber doch schon sehr kleinlich, hier diese Löchchen abzudecken. Aber ich finde halt einfach, das sind genau diese Sachen, die dem Ganzen noch das gewisse Etwas geben. Ne? Diese Liebe zum Detail quasi. So, dann nehme ich hier die Schnur, die ich auch schon für die Umschläge verwendet habe. You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. 'Cause you are like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe it was right letting you go. Wie gesagt, doppelt. Ich habe auf beiden Seiten einfach einen Knoten gemacht und so kann man das hier wunderbar dann einfach quasi zusammenbinden und eine Schlaufe machen und ist halt einfach flexibel, trotzdem von der Dicke her. Ne? Also wenn da dann noch Sachen reinkommen, dann bekommt das schon eine ziemliche Dicke. Das ist das und jetzt wollen wir natürlich vorne drauf auch noch ein bisschen was bringen. Für die Deko mache ich so ein bisschen Mixed Media. Ich habe hier gestempelt Always and Forever, was ich zum Scrapbook mit Vintage eine coole Sache finde. Da habe ich ganz einfach so ein Stempelset, wo ich das mit Archival Ink gestempelt habe und die Größe ausgeschnitten, dass das hier hinten drauf passt. Dieses Element hier, da habe ich schon mal ein Video gemacht, wo ich euch gezeigt habe, wie ich das mache. Das verlinke ich euch hier oben und das habe ich dann ganz einfach schwarz angefärbt. Da brauchen wir dann noch ein bisschen Gold dazu. Dann habe ich hier so kleine Stanzen, mit denen man solche Elemente ausstanzen kann. Die finde ich auch immer cool, die zu verwenden. Dann habe ich hier so 3x8 so quasi Blumen. Die habe ich mit der 2,5er Handstanze ausgestanzt. Und hier 3 kleine Brads. Und ich mache das jeweils so, dass ich damit quasi die Blumen mache. Das heißt, ich nehme jetzt hier jedes von diesen Dingern und knülle die zusammen, so dass sie wirklich nicht mehr frisch aussehen. Und das ist jetzt nicht ein dickes Papier, sondern das ist quasi so ein 110 Gramm Künstler Skizzenpapier, das ich verwende für solche Sachen. Und ja, jetzt geht es erstmal ums Knüllen. Wenn ihr die zusammengeknüllt habt, könnt ihr die wieder aufmachen. Vorsichtig, dass ihr die nicht zerreißt. Dann legt ihr die alle aufeinander. Und macht in der Mitte mit einer Ahle auch so eine Eigenheit. Wenn ich am Scrapbooken bin, dann wird das Chaos immer wie größer. Es gibt hier eine Mitte und macht da ganz einfach quasi ein Loch hindurch.
da geht es einfach darum, dass sie jetzt mit dem Brad hier durchkommt. Ne? Einmal durchstechen, nach oben ziehen und wieder so ein bisschen zerknüllen. Das nächste auch wieder so ein bisschen zerknüllen. Wieder das nächste. Dann fangt ihr an, wie quasi eine Blume zu bilden. Ich habe das Gefühl, mit 8 war ich gerade so ein bisschen großzügig. Vielleicht reichen auch, machen wir 5. So. Und dann geht es darum, das hier auseinander zu biegen. Und so habt ihr eine kleine Blume. Wenn ihr wollt, könnt ihr immer noch, ne, das, was wir mit den anderen Sachen auch gemacht haben, dass ihr da so ein bisschen den Kanten entlang das auch blendet. Dann bekommt es sogar noch ein bisschen mehr Struktur. Und davon mache ich insgesamt noch 2 weitere. So, die 3 sind gemacht und dann habe ich noch so ein quasi Washi-Tape, was gemustert ist in schwarz und ein paar Perlen. Ich würde sagen, das reicht dann auch. Es gibt, ne, also ihr könnt damit Spitzen drauf. Ist wirklich, ihr könnt extrem viel machen. Aber ich versuche das jeweils nicht ganz so zu übertreiben. Face in my dreams, I can't escape you. Like a movie on repeat, the scenes just go on. I'm hearing your voice in my dreams, I wanna escape you. I really think I made a big mistake, I want you to know I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. Don't tell me it's over now. Don't tell me it's over now. Don't tell me it's over now. Don't tell me it's over. 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake. So, und ich würde sagen, das reicht dann auch für mich. Na, ihr habt gesehen, das hier habe ich mit Flüssigkleber festgemacht, auch diese braunen Elemente. Dann hier bin ich noch ein bisschen mit Goldfarbe drauf, um dem noch ein bisschen mehr dieses Vintage und Struktur zu geben. Dann habe ich das hier plus auch die Blumen mit dem Heißkleber festgemacht. Das hält eigentlich fast am besten. Und dann habe ich hier oben noch so 3 plus hier noch 2 einzelne kleine Perlen aufgebracht. Und für mich reicht es auch. Ne, ihr könnt wirklich extrem viele Sachen machen. Auch viele arbeiten da auch mit Spitzen. Also was auch euch immer gefällt. Für mich, ich
versucht das jeweils nicht komplett zu überladen. Aber das war es dann tatsächlich auch schon, was ich euch heute zeigen wollte. Eben so ein Vintage Scrapbook mit einem ganz einfachen Verschluss. Und im Moment ist da noch nicht wirklich viel drin, weil ich mache dann die Verzierung jeweils dann, wenn ich auch die Fotos eingeklebt habe. Aber hier habt ihr schon ein paar Plätze, wo ihr was drauf machen könnt. Ihr könntet auch hier noch eine Tasche drauf machen. Dann hier habt ihr einen Tag, wo ihr hinten auch was drauf machen könnt. Oder auch eben vorne natürlich über das Designpapier. Und auch hier hinten, dann habt ihr hier vorne, wo ihr was drauf bringen könnt. Hier, und das habe ich euch gar nicht gesagt, na, ihr habt es vielleicht gesehen, ich mache da teilweise auch, aber arbeite ich so ein bisschen mit Washi-Tape auch noch, um dem Ganzen noch ein bisschen das gewisse Etwas zu geben. Oder hier habe ich ganz einfach von dem Bastelkarton, den ich euch am Anfang gezeigt habe. Und dann habe ich hier ganz einfach solche Prägefolder genommen und das Papier geprägt. Und durch diese Prägung könnt ihr da mit dem Blenden, klar der Kante entlang, aber ihr könnt eben auch drüber blenden und so bekommt das noch mehr Struktur. Ich finde das wirklich eine extrem coole Sache. Dann eben hier eine Tasche, wo ihr Sachen reinmachen könnt. Dann haben wir hier einen Tag, wo ihr auch auf 2 Seiten Sachen reinmachen könnt. Dann auf der anderen Seite dasselbe. Hier einen kleinen Umschlag, wo ein Tag drin ist. Hier auch wieder die Tasche. Ne? Und dann fängt es quasi wieder von vorne an. Das heißt, wir haben auch hier wieder einen Wasserfall. Wieder eine seitliche Tasche. Die Tasche hier. Den Tag, wo ihr auf beiden Seiten was aufbringen könnt. Dann hier auch nochmal eine Tasche, wieder der Umschlag und am Schluss nochmal den Tag und eben ihr könntet auch hier noch eine Tasche quasi aufbringen. Und ihr seht auch, ohne dass es gefüllt ist, habt ihr doch schon eine ziemliche Dicke hier. Also könnt euch auch überlegen, den Rücken noch ein bisschen breiter zu machen, wie euch das eben am besten gefällt. Aber das war's dann auch schon für heute. Ich hoffe, das hat den Wunsch erfüllt, den ich gekriegt habe, von wegen, ob ich das mal zeigen kann. Und dass euch das Video gefallen hat und natürlich, dass ich euch in einem meiner nächsten Videos wiedersehe. Bis bald!